Und die Schreckenshand des Herrn erhob sich gegen die Erde. Und wie Gott der Allmächtige! Ich weiß, wer ihr seid. Ihr beide seid... Schnauze! Oh, das ist echt verflucht cool, Mann. Ich bin aus Boston und ich liebe euch. Scheiße, Mann, alle lieben euch. Vielleicht kann ich aber euch mitmachen. Ihr wisst schon, ein bisschen Rasser reinbringen. Ein klein wenig Pep, versteht ihr? Hey, sagt mal, stimmt es, dass ihr immer erst betet, bevor ihr jemanden umlegt? Und im Himmel erschallte ein furchtbares Klagen. Und die Schreckenshand des Herrn erhob sich gegen die Erde. Und wie Gott der Allmächtige dich erschuf, so ruft er dich jetzt heimzukehren. Ups, besetzt. Wir rufen später noch mal an. Genehmigen wir uns einen Schluck, solange wir warten. Ich glaube, er hat sich vollgepisst. Der Scheiß war nicht witzig. Irgendwie müffelt's hier. Oh, Gott sei Dank. Dachte schon, ich hätte mich vollgekackt. Oh. Nein. Ich habe Connections überall in Boston, Mann. Romeo hat mehr Vitamin B als jede Apotheke. Nein. Warum nicht? Wir müssen dir keinen verfluchten Grund nennen. Vergiss es. Weil ich Mexikaner bin, was? Wie kannst du es wagen, uns sowas zu unterstellen? Du bist zwar ein schmieriger Bohnenfresser, aber das hat nichts damit zu tun. Okay, das will ich dir mal abnehmen. Aber ich kann das. Dazu braucht man kein Abi. Ihr sucht die bösen Jungs, die gemeine Sachen machen und bringt sie um, richtig? Ganz so einfach ist es nicht. Doch, ist es. Stimmt, hast recht. Ich hatte nur irgendwie gehofft, dass wir etwas kreativer vorgegangen sind. Seid ihr aber nicht. Also, was habt ihr vor, wenn ihr wieder auf amerikanischem Boden seid? Bis jetzt haben wir noch nichts geplant. Jedenfalls nichts wirklich Konkretes. Wir haben noch nichts ausgearbeitet. Absolut nicht. Wir müssen erst noch was entwickeln. Sozusagen. Ihr beiden Koboldschwänze solltet euch am Swimmingpool ausruhen, einem Pellegrino neppen und euren Manager die Details klären lassen. Und es wäre gut, wenn ihr meinen Mitgliedsausweis bereithaltet, denn wenn ihr Jakavetta in die Eier treten wollt, dann lasst ihr mit einem Pferdekopf in seinem Bett aufwachen. Romeo hat immer noch einen Trumpf im Ärmel. Hey Kätzchen, hey Baby, Pussy, Pussy, Pussy. Verflucht. Thank you.